Hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Ich stehe hier in einem kleinen Zimmerchen, das ich weihnachtlich einrichten möchte. Ich weiß, bis Weihnachten ist noch eine Weile hin, aber da ich das Zimmer mit komplett selbstgemachten Dingen einrichten möchte, fange ich jetzt schon damit an, sodass ich bis Weihnachten dann damit fertig bin. Ich wünsche euch viel Spaß beim Zuschauen und wir beginnen heute mit dem Kamin. Für das Feuer nehme ich ein Stück gelbes Krepppapier, male es mit Orange und Rot etwas an und schneide ein paar Flammen daraus aus. Jetzt habe ich hier ein Stück schwarzes Tonpapier und ein paar trockene Zweige. Die habe ich mir klein zugeschnitten und das klebe ich jetzt abwechselnd mit dem Feuer auf das schwarze Papier. Weiter geht es mit diesen Teilen. Die klebe ich jetzt zusammen. Jetzt nehme ich wieder mein Feuer und auch die 3 anderen Teile und klebe auch diese zusammen. Jetzt klebe ich diese 2 einzelnen Teile auch zusammen. Jetzt bekommt der Kamin noch eine Rückseite. Für den Kaminzug benutze ich diese Teile. Die Höhe hängt davon ab, wie hoch euer Raum ist. Und die klebe ich jetzt so zusammen. Den Kaminzug klebe ich jetzt hier oben auf. Der Kamin soll nicht schwarz bleiben. Dafür habe ich hier Tapetenreste. Und jetzt werde ich hier aus diesen Fugenstellen das Helle ausschneiden und ein paar Stückchen daraus zuschneiden. Jetzt gebe ich Kleber auf den Kamin und werde jetzt diese Stückchen wie Steine auf den Kamin kleben.
So sieht dann das Endergebnis aus. Mir gefällt es ziemlich gut. Und weiter geht es mit diesem Schrank. Für den Schrank habe ich mir zuerst dieses Teil zugeschnitten. Und dieses. Und dieses falte ich jetzt an den Strichen. Und diese kleinen Rechtecke, die schneide ich noch aus. Und jetzt habe ich hier Effektfolie und daraus schneide ich jetzt auch Stückchen aus und klebe sie anschließend auf die Rückseite auf diese Löcher. Dann sieht das aus wie Glas. Jetzt klebe ich diese beiden Teile zusammen. Da der Schrank bei mir in der Ecke stehen wird, muss die Rückseite nicht vollständig verdeckt werden. Dafür habe ich hier nur so ein Stück für die Stabilität, das ich jetzt hier aufklebe. Für die Griffe nehme ich jetzt diese Klebeperlen und klebe 2 davon auf. Das war's für heute und ich hoffe, ihr hattet Spaß beim Zuschauen und habt Lust, auch etwas nachzubasteln. Ich wünsche euch auf jeden Fall viel Spaß dabei und sage dann bis zum nächsten Mal. Tschüss!